Kaffee. Er ist nicht Arschloch, Bruder. Er hat die Leben gefickt, Bruder. Kein Problem, wir werden sehen, 6 Monate ist der Kampf zwischen Murphy und Jocko. Jocko Murphy. Ich bin parat. Ich habe jahrelang Leute Knockout genommen auf der Straße. Jo, willkommen zurück aus meinem Auto mit einer neuen Folge «Komm mit». Und zwar gehen wir heute mit dem Murphy und dem Chaco. Murphy, Künstler aus Region Bern. Wir gehen dort schauen, wie sie dort proben, und nachher haben sie einen Auftritt in Zürich zusammen mit dem Nandito und dem Jay Joker. Ich würde sagen, lasst euch überraschen und dann sieht man sich zu Bern oder vielleicht zwischendrin mal. Peace. Wenn man sieht, wir sind da zu Bern am Bahnhof, Kurzparking. Da laden wir noch den Chaco auf. Ich weiß nicht, ob der Murphy auch da kommt, und sonst sehen wir ihn dann bei der Probe. Dann würde ich sagen, gehen wir mal schauen, wo der Boy ist. Easy! Wie geht's? Es läuft. Gut, bei dir? Tipptopp, Mann. Ja, Mann. Weißt du, ich bin nicht verstanden, du lachst mich aus. Ja, ich weiß, ja selber weiss. Fuck yeah, ey. Das ist wie lächerlich, hast du das klar? Nein, ich muss es nicht geschehen. Aber Bro, bei dir. Nein, er hat mich wirklich gefickt. Ich schwör auf alles, schau mal, Mann. Bis jetzt gemacht. Ich bin am Anmerken, ich bin am Schauen, wo ist der Fehler? Kann ich die fragen? Warum? Nein, such nicht. Und jetzt wollte ich sagen, ihr könnt ein paar Fragen an Murphy stellen, die er wird beantworten, und dann werdet ihr die im Video dann sehen. Melodie an der Lebensstellung, wir leben nur einmal, vergessen, was gestern war. Fick Mami, die Musik geht auf die Cash ab und das hat die Melodie. An der Lebensstellung, wir leben nur einmal, vergessen, was gestern war. Murphy, willst du noch genau sagen, was wir jetzt da machen? Also, was wir hier machen, wir sind am Proben, er ist gerade am Blasen mit dem Saxophon. Und jetzt legen wir den bald los. Die Musik geht auf die Cash ab und das hat die Melodie. All of you know say, ay, ay, ay. Fick Mami. All of you know say, ay, ay, ay. Fick Mami. Die Musik geht auf. Ich glaube, es ist so weit. Weisheiten mit Murphy. Ich glaube, die meisten haben es gesehen, ich bin auf Ziggy wie Manu. Aber ich höre 6 Monate auf mit Ziggy. Aber nur mit Ziggy. Ab jetzt wird Datum eingeblendet. Ab jetzt der Fight zwischen mir und Jaco. Jaco braucht 6 Monate für Training, ich brauche kein Training. Also jetzt siehst du mich auf Wasser. Da ist auf Ziggy. Und Whisky. Und Whisky. Whisky und Ziggy, ich bin auf Wasser. 6 Monate, 6 Monate von wenn ich jetzt ihn an. nicht mit einem Schlag anlege, dann weiss ich auch nicht. Ich bin huere hässig. Komm jetzt. Ich lasse ihn laufen, mehrere Runden, für das alle sehen. Kein Problem, wir werden sehen, 6 Monate ist der Kampf zwischen Murphy und Jocko. Jocko Murphy. Ich bin parat. Ich habe jahrelang Leute Knockout genommen auf der Straße. Und es ist kein Problem für mich. Komm fair one on one. Also, ich habe noch 6 Monate Zeit, auf das Gewicht zu kommen. Ich muss mir ja noch ein bisschen das Gewicht anessen. Wir gehen dann Kebab-Tower nehmen. Von dem her, ich habe keine Angst. He's a star, international star. An international star with Timberland. I rock with 50 Cent. I rock with everybody. I'm a great, great, great artist. You know this? Er hat Tacos, er hat sehr viele verschiedene Fleischsorten. Sally. Aus dem Kurdistan zum Beispiel, viel so aus dem Libanon. Cevapcici kannst du bestellen. Es ist wirklich das Gyros, wirklich extrem grandios. Du kannst selber schauen. Ich habe Freude an diesem Kebabladen hier in Bern. Das ist eines der besten. Das ist der Chef, das ist Patron. Er hat mehrere Kebabstände, er ist wirklich sehr gut zu sagen. Ah, Playboy. Tell them when I'm Mein Name ist Jaco aus Bern. Vielleicht kennt man mich vom Track La Vida Loca. Mache mit dem Murphy Musik. Wo es bis auf hinter den Kulissen Management technisch immer helfen. Murphy aus Bern. Ich wünsche dir Afro, Pop, Hip-Hop, Mischung so quasi. Und wir sind da mit dem Fisi zum ersten Mal. Also ich habe Murphy eigentlich schon längere Zeit kennt und im 2018 oder so, Ende 17 ist das gewesen, hat er mich mal so, ja, so zur Seite genommen und gefunden, so, hey, lass mal, komm mal mit mir mit. Er hat dort gerade ein Studio gehabt in Zykloko und hat gesagt, komm mal mit mir ins Studio. Und ich habe gefunden, ja also, ich höre mal auf den verrückten Typ, ich komme mal mit. Und dann haben wir so ein bisschen angefangen. Also er hat das gesagt, ich bin verrückt. Eigentlich ist er auch verrückt. Wir haben uns eigentlich aufeinander getroffen, dass zwei Verrückte sich getroffen haben. Aber er war verrückter gewesen. Auf jeden Fall hat so unser Zusammenspiel ein bisschen angefangen. Am Anfang haben wir so ein bisschen Clubshows gemacht. Ich habe manchmal ein bisschen Backings gemacht bei den Trap Tracks. Und wir waren dann noch ein anderes Team gewesen. Und jetzt plötzlich, ja, Jetzt sind wir ein Relevanzteam. Also, vorher sind wir ein bisschen ein Irrelevanzteam gewesen. Aber es ist recht relevant, so mit relevanten Menschen und mit Menschen mit Vision. Geil. Also, ja. Heute waren unsere ersten Proben gewesen, also seine ersten Proben Mit der Liveband, mit der Liveband und relevant. Es wird auf jeden Fall noch ausgebaut. Es kommt sehr, sehr gut. Also ich bin davon überzeugt, es wird super mit dieser Band. Also Murph, was hast du gesagt? Die Straße ist wichtig. Gut, tipptopp. Die Straße ist wichtig, Bro. Das ist die Straße. Hier ist das Nachtleben, hier ist das Nachtleben zu 1000% mal gewesen. So wie ich sie kenne, aktiv. Dann zumals noch. Jetzt ist es echt so eine legendäre Straße. Aarbergergasse. Das ist das. Hier sind wir gestanden. Es sind beste Plätze. Es sind noch so Plätze, musst du wissen, hier ist es passiert. Ich kann leider nicht ins Detail gehen. Aber hier ist es passiert. Wenn du es wüsstest, dann würdest du verstehen. Szene passiert, hä? Das ist passiert so, wie du denkst. Die zwei sind sich immer am Anbeifen, das ist ganz normal. Das ist ganz normal. By the way, habe ich sie kennengelernt in Baden im Backstage, dort, wo Loco und Trini Auftritt hatten. Und dann bin ich die zweimal auf den Socials suchen, weil eigentlich, es hat niemand eine Vorstellungsrunde gemacht, so der ist der Jocko und der ist der Murphy. Und dann bin ich auch aufmerksam geworden auf die Boys und jetzt habe ich gesehen, dass der Murph auch irgendwie Coke Soundcheck. Soundcheck mitgemacht. Und das ist genau was? Mitgemacht. Das ist ein Wettbewerb, den ich mitmache, Coke Studio Soundcheck. Amarmi sai, non so se ti conviene, mi manchi sai perché non ti rivedi. Si sentirà uno sparo in lontananza, poi il rumore di ambulanza e io non ci sarò più. Grazie, grazie, bellissimo, merci, grazie, merci, brutalo, wow. Also genau, wo wir stehen geblieben sind. Also Coke Soundcheck. Ja, Coke Studio Soundcheck, tut mir voll leid. Schon gut, schon gut. Du, wie bist du dort dazu gekommen? Bist du eingeladen worden? Nee, ganz ehrlich, mein Produzent hat mich angemeldet. Okay. Ich wusste, irgendwie stolz geht nicht. Aber irgendwie hat er mich angemeldet und dann habe ich irgendwie die Freude bekommen, weil ich habe so viel Support habe ich schon lange nicht mehr gesehen, wo wie viele Leute haben mich jetzt gesupportet in den letzten paar Tagen und es ist richtig viel Liebe geflossen. Seitdem ich dich nicht so viel gesehen, bin stecken geblieben in meinem Brain. Die Gedanken, sie machen mir viel, wenn ich aufs Geld. Also, wenn wir gerade Gelegenheit haben hier und schnell ein bisschen Ruhe haben. Ich habe ja eine Story gemacht bei Insta. Ihr könnt jetzt können 2, 3 Fragen stellen. Da ist gefragt worden, so, wer ist für dich der Rap-Goat? Ja, von wo? Von der Schweiz. So allgemein, nein, sagen wir einfach dein Rap-Goat, das kann international sein. Rap-Goat, Rap-Goat. Also ich bin Fanatiker von 50 Cent, ich habe seine ganze Attitude. Fühle ich einfach. Also die nächste Frage wäre, wer ist deine Inspiration? Inspiration, ich habe mehrere Inspirationen. Weißt, ich habe vor allem meine afrikanischen Wurzeln dort. Weil, wenn man mich jetzt fragt, was hörst du, ich höre nicht 50 Cent, weißt du? Ja. Aber 50 Cent ist so seine Attitude, seine Präsenz, wie er die Sache dann zum Hause gemacht mit der Schussweste und alles, das habe ich echt gefeiert. Aber man sagt, Melodie, Musik ist Koffi Olomide, Fally Ipupa, weißt du, so die anderen Musikstile. Und dann schlussendlich höre ich ein bisschen alles. Ja. Und ich nehme von allen Melodien, Latino-Musik, African, oh, Swiss Music, ich kann von alles ein bisschen auffassen und nein, für mich. Jo, also wir haben es auf Zürich geschafft, wir sind jetzt hier beim Mutz und jetzt gehen wir rein. Show me the way like Isangenzela Motema Priscilla. The stories for the Hast du mich Also das Ingwertee schon gesehen? Vor dem Auftritt schon, Zitrone. Das tut gut, das ist wirklich sehr gesund. Das kann ich eigentlich weiterempfehlen. Das sollte ihr jeden Morgen trinken, bevor ihr zur Arbeit fahrt. Ingwer, Zitrone. Und schmeckt's? Ich finde es jetzt nicht ganz das Feinste, aber es tut gut und mit der Zeit vergisst du eigentlich den Geschmack und dann wird es wie chill einfach. Du weißt, du trinkst etwas Gutes, etwas Gesundes. Zitrone, Ingwer, Tee. Ja, Zitrone, Ingwer, Tee. Hast du schon mal getrunken? Sicher trinken, das ist noch viel. Wo hast du das getrunken? Wenn ich krank bin. Ich kenne nicht einmal. Ich weiss nicht, dass irgendwie eine Wurzel ist. Wer weiß nicht? Ich weiss nicht. Mami, sie zurück mit nem Murder Beat. Niggas weißt du nicht du, man, check mal, was wird sie das ist. Murphy! Da oben, da oben! Yeah, weißt du aber. Yeah. Easy! Yeah, Fiesi, du fiese Gek. Weißt, was ich brauch, bleib bei mir. Bam, bam, bam. Hey, weißt, was ich brauch, bleib bei mir. Komm auf, leider die Bab. Saruch, du schmeckst es am Block. So du me bojnë se si lok. Nam dito solte e bam. Ela vem cá, sabe o que eu tenho, ela no outro não encontra. Ela me completa ao mesmo tempo me desmonta. Von deiner Sorte kann man einfach niemals genug. Mi Amor ist raus, ich bin eigentlich das. Ich schau in meinem Leben, wo mich innerlich noch. Auf der Straße bin ich groß, war da kein ich nur da. Finanzier so mein Leben, weiß nie von dem Love. Sag Ich warte im Zug, no Transfer, ich bin noch Paris. Yeah. Ich sag aber noch, who we out, no for you, baby. Weißt was ich brauch, bleib bei mir. Bam, bam, bam. Hey, weißt was ich brauch, bleib bei mir. Bis zum iPhone. So. Also, wir haben Smooths verlassen und jetzt wohin gehen wir? Studio Sektion Zürich. Studio Sektion. Verwitscht. Du bist das Arschloch. Guck auf Easy. Er ist nicht Arschloch, Bruder. Er hat den Leben gefickt, Bruder. Erfolglos angesprochen. Du bist immer erfolglos. Sie ist Sonnenbrillenträgerin. Wir dürfen uns mit ihnen nicht anlegen. Ich endlich mal relaxen, man, ich schwöre, das ist Mann. Hey, du hast dich schon beim Auftritt relaxed. Ja, schau, das war ein bisschen ein relaxter Auftritt gewesen als amix. Ich hab's leider nicht so gewusst, wie ich rein sollte. Bin nicht intensiv informiert worden. Ich mache die Kamera kaputt. Zeig einmal Finger bitte. Bruder, ich mache die Kamera kaputt. Also, wir sind jetzt noch schnell im Studio gewesen bei Sektion Zürich. Die zwei Boys gehen noch weiter ins Blasen. Ich gehe heim, weil ich bin voll am Arsch. Sich zum Zürich Konzert. Danke euch viel, viel mal für den Tag, gell? Danke dir. Merci sehr, Mann. Fisi. Checkt auf jeden Fall den Murphy aus und den Zürich. Chaco, sind Ciao, alle Jax. unten verlinkt. Okay, und dann würde ich sagen, sehen wir sich. Wenn es wieder heißt. Oh, der Buko Fisi ist drin, Jungs.